So, jetzt hofft man nur, dass ein bisschen es irgendwie funktioniert so. Sachen. Oh Mama. Sachen. Ah nee. Sachen. Ich hätte den Tausch und so. Okay. Ich mache den Tausch. Sachen. Statt die Multimedia so. Sachen. Nehme ich lieber das draußen so. Wenn man Richtung Tasche noch. Sachen. Nee. Was ist das denn wohl, Freunde? Sachen. Oh Mann. Okay, also. Nee. Wir stellen jetzt einfach so hin. Vielleicht sieht ihr da irgendwie. So. Ja, da unten oder so. Müssen wir noch was machen und so. Keine Ahnung, wo ihr gerade steckt oder so, aber wir treffen uns halt. Den CRC. Der Erdgeschoss war dann komplett vorbei. Versuche euch ein paar Informationen pro Abfahrt irgendwo zu geben. Sachen, dass ihr dann nicht irgendwo in der Pampa landet, irgendwo hinter Ginzelheim oder so. Sachen. Deshalb ist wichtig die Information. Sachen bei der Abfahrt, dass ihr bei der nächsten Abfahrtsstelle ankommt. Und nicht da irgendwo durch Waldräuber oder so. Weiß ja nie, was kommt so. Muss ich schon setzen. Sachen. Schnitzen. Sachen. Oh Mann. Okay. Sachen. Ob das mein wird? Ich weiß es nicht. Ich weiß nur so, dass wichtig ist, wenn die Glut da ist, dass das wenigstens irgendwie ein bisschen. Sowas muss gekonnt sein. Sowas muss gekonnt sein. Sowas muss echt gekonnt sein. So.